Hallo. Ja, mal kurz zu Protokoll geben, dass Lennart mich gerade hinter der Bühne geboxt hat. So viel zu dem Thema. Jetzt kommt hier noch ein bisschen Dramatik nach vorne. Seht ihr mich überhaupt noch? Jetzt bin ich jetzt die Stimme aus dem Nebel, die dramatische. Als Wortlaut Ruhr mich angeschrieben hat und gesagt hat, hey Flemming, wir würden gerne, dass du das Ruhrgebiet vertrittst im Battle gegen Hamburg, habe ich gedacht, ha, ihr Idioten, ich komme aus Lübeck. Bin quasi hier in Hamburg groß geworden. Insofern habe ich extra für heute einen neuen Text geschrieben. Und das Team vielleicht unterwandert, aber wer weiß das schon. Ich einmal kurz zu Beginn in meine norddeutsche Vergangenheit zurückbesinnen. Das ist Quatsch. Das ist Quatsch. Die Möwe flüstert mir sanft ins Ohr, wo ich hin muss. Als ich heute Morgen beim Aufwachen einen halbierten Hering in meinem Bett vorgefunden habe, war die Sache klar. Ich muss den großen Rat der Norddeutschen aufsuchen. Die Möwe landet auf meinem Kopf und zeigt mir den Weg, indem sie mir wie bei Ratatouille so mit dem Schnabel an den Haaren zieht. Ich muss am Fischmarkt an einem Stand vorbei und in eine Kiste voller Räucherale springen. Durch ein Loch im Boden rutsche ich dann direkt in eine riesige Höhle und lande auf einem harten Stuhl. Der Schein von 1000 Fackeln erhellt die Felswände. An einer langen Steintafel sitzen direkt vor mir in einer Reihe 12 Gestalten, der große Rat der Norddeutschen, unsterbliche Legenden. Ich sehe Johann Hinrich Thielemann, den Erfinder des Franzbrötchens. Ich sehe Helmut Schmidt, der gerade 3 Zigaretten gleichzeitig raucht. Und ich sehe sogar diesen einen Typen, der sich mal ein ganzes Wochenende lang hier im König der Löwen-Theater auf dem Klo versteckt und mehrere 1000 Euro Schaden verursacht hat, weil er 3 Shows gesehen hat, ohne zu bezahlen. In der Mitte der Leute sitzt Klaus Störtebeker, legendärer Seeräuber und unvergleichlicher Kapitän, Bezwinger unzähliger Schiffe und stürmischer Meere, gefürchtet von Kiel bis Friesland, ich schlucke schwer. Störtebeker erhebt sich. Ja, Tag auch, sagt Störtebeker. Fischbrötchen? Ein Bediensteter bringt mir ein Tablett, ich greife ein Matjesbrötchen. Am langen Tisch nicken mehrere Norddeutsche zustimmend. So, also das Ding ist nicht, du musst jetzt für uns ins Ruhrgebiet und dann unterwanderst du die Schnarchnasen da. Die werden so ein bisschen freck schon, gut? Und weil man zum großen Rat der Norddeutschen natürlich nicht Nein sagen kann, sitze ich schon wenige Stunden später im ICE Richtung Bochum und trinke einen Flens auf Ex. Als ich aus dem Zug steige, steigt mir nicht der salzige Geruch des Meeres in die Nase, sondern jahrzehntealter Kohlestaub, der irgendwie immer noch rumliegt. Zur Tarnung sage ich nicht mehr Moin, sondern nur noch Hämmer! Und ich versuche fortan für den großen Rat der Norddeutschen herauszufinden, was die Wessis hier planen. Ich habe mir eine ausgefeilte Tarnidentität zugelegt, die zu 95% auf Armin Laschet basiert. Ich versuche in jedem Gespräch einfach beiläufig zu erwähnen, dass mein Vater ein Bergarbeiter war. Und manchmal, wenn die Leute das nicht erwarten, rufe ich mitten im Satz spontan, ich liebe Kohlebergbau! Komischerweise finde ich keine Freunde in Bochum. Aber komischerweise finde ich auch keine geheime Verschwörung gegen Norddeutschland. Und wenn ich so richtig drüber nachdenke, scheinen die Leute hier sowieso hauptsächlich an der Bude ihr Bier zu trinken. Die sind sogar alle echt nett, wenn man die nicht gerade anschreit. Und dann, als ich im Sommer am Rhein-Herne-Kanal sitze und im Himmel eine Möwe sehe, die mir direkt in mein Spaghetti-Eis scheißt, da fällt es mir wie Heringsschuppen von den Augen. Bochum ist einfach nur das Hamburg vom Ruhrgebiet. Wenn man die Buchstaben von Wort Bochum ein bisschen neu anordnet, was hat man dann? Ganz genau. Humbock? Ha? Kann das Zufall sein? Bochum und Hamburg haben beide einen Fußballverein mit den Farben Blau und Weiß und beide spielen nicht besonders gut. Ha? Bochum hat sogar einen Stadtteil, der Eppendorf heißt. Hamburg-Eppendorf ist einer der teuersten und begehrtesten Stadtteile überhaupt und in Bochum-Eppendorf gibt es den Rewe-Eppendorf und den Friedhof-Eppendorf. Und Martinas Reisebüro. Noch Fragen? Und zu guter Letzt wurde ich schon in beiden Städten am Hauptbahnhof von einem Betrunkenen angepinkelt. Manchmal stimmt einfach alles. In Sachen Kulinarik muss Bochum sich vor Hamburg nicht verstecken. An meinem ersten Tag hier habe ich sogar festgestellt, dass man auch im Ruhrgebiet Fischbrötchen essen kann. Und als die Lebensmittelvergiftung dann vorbei war, konnte ich mir auch das andere Essen anschauen. Und dann habe ich den Taxiteller entdeckt. Ich sehe hier im Publikum zu Recht einige fragende Gesichter, keine Sorge. So geht das den meisten Leuten, die 80% ihres monatlichen Einkommens für einen 9 Quadratmeter Zimmer zu bezahlen müssen, weil man vom Küchenfenster aus die Alster riechen kann. Der Taxiteller ist Bochums feinste Spezialität und eine Ode an grenzüberwindende kulinarische Freundschaft. Currywurst und Pommes und Gyros und Tzatziki auf einem Teller. Das ist eine absolut wilde Mischung, damit quasi das Lapskaus des Ruhrgebiets. Bochum und Hamburg
das sind am Ende einfach zwei Seiten der gleichen goldenen Medaille. Und ich finde, man müsste sich an dieser Stelle eigentlich zusammentun und gegen das wahre Hassobjekt vorgehen. Bayern. So ist das doch. Während Hamburg und Bochum sich die schönsten Eigenschaften teilen, hat sich München zum Beispiel nur die miesesten Charakterzüge abgeschaut. Hochnäsige Reiche und schlechte Fischbrötchen. Laut einer Studie haben die Leute in München durchschnittlich zwei Organe weniger als die restliche deutsche Bevölkerung, weil die Wohnungen da sogar noch teurer sind als hier in Hamburg. Und Markus Söder ist auch eher ein Ausstellungsstück aus dem Hamburger Dungeon als ein Ministerpräsident. Also ich für meinen Teil begrabe hier an dieser Stelle das Kriegsbeil und dann setze ich mich morgen wieder in den ICE und fahre zurück in meine neue liebgewonnene Heimat. Denn wenn ich weit, weit weg bin und in Hamburg Fiege sauf, dann denke ich Bochum, meine Perle, und singe laut Glück auf. Bochum, meine Perle, du leicht verdreckte Stadt, du bist mein Zuhause, du riechst nach Kohle. Du bist die Stadt, auf die ich kann, auf die ich kann. Dankeschön.